Hey Leute, willkommen zurück hier bei Skyward Sword. Wir haben ein kleines Problem, ehrlich zu sein, nämlich den Hylia-Schild, den wir hier beim Donnerdrachen gewinnen können. Nach 8 Runden in seinem Boss-Battle-Rush-Mode, wird leider nicht möglich sein. Wieso? Oh, jetzt wird es kompliziert. Nee, kompliziert eigentlich nicht, es ist so, also Grund Nummer 1. Wenn ich jetzt den Hylia-Schild gewinnen würde, dann hätten wir die Situation, dass wir es uns einfacher machen würden, als es eigentlich ist. Sprich, der Hylia-Schild ist sozusagen unbesiegbar, unzerstörbar. Mit dem können wir eigentlich nie mehr Schaden bekommen, beziehungsweise könnte nie mehr zerstört werden, wa? Im Gegensatz zu halt so anderen Schilden, die wir so halt einsetzen. Deswegen, weil ich hier im Heldenmodus zocke und im 6 Herz One und das im Grunde genommen bereits ein bisschen Hardcore-mäßiger ist, würde ich es mir sozusagen eigentlich leichter machen. Gut, natürlich kann man das Argument bringen, ja, aber ich meine, du musst nicht ausrüsten, kannst ihn trotzdem gewinnen. Das stimmt natürlich. Da dachte ich mir halt, ja gut, mach halt trotzdem, Aufnahmen begonnen und so. Ja. Musste 5-mal aufnehmen, bis ich zum Schluss kam, es bringt nichts. Wieso? Ganz einfach, der Donnerdrache hier, der ist so bekloppt, der bringt uns Gegner aus der Zukunft. Verpflichtend zugenäht, denn wir spielen ja hier im Heldenmodus, das heißt, er bringt auch die Gegner aus normalem Modus, die wir bereits besiegt haben. Sprich auch der Endboss und jetzt alle die Zwischenbosse. Ich erwähne jetzt extra nicht den Namen, weil es könnte ja durchaus sein, dass es Zuschauer unter euch gibt, die das Spiel noch nicht kennen. Normales Skyward Sword halt. Und noch nicht wissen, was jetzt so auf uns zukommen wird. Ja, und abgesehen davon, auch wenn es kein Spoiler mehr wäre, ich meine, wenn nicht gerade linear oder wenn wir jetzt bereits gegen Endboss antreten würden, gegen die ganzen Zwischenbossen und so, und ihr kennt ja einen davon, der ist ziemlich langwierig, da muss ich ziemlich viel rennen und so. Das heißt, bräuchte da 2-3 Parts, das Ganze abgeschlossen hätte und ja. Ich meine, die ganzen Kämpfe sind ja zufallsbedingt, das stimmt schon. Der erste Kampf gegen Giwahim, der am ersten Tempel da, im Tempel des Himmelsblicks oder so, glaube ich, der ist relativ einfach, kein Problem. Da hatte ich halt gut, wähle ich halt den aus und dann soll er halt die restlichen Kämpfe der Reihenfolge nachwählen. Macht er nicht immer. Als er erst zum 3. Mal aufnimmt, hat er endlich mal Biradama genommen, danach einen Riesenskorpion und so. Und dann hat er irgendwie das Problem und das Gefühl, er kann ein bisschen Endboss bringen. Toll, wa? Ja, normal hat er irgendwie nach Giwahim hat er plötzlich den Verband zum 3. Mal geholt und dann wieder irgendwie kreuz und quer durch und mal andere Bosse geholt und so, die wir noch gar nicht kennen. Ja, deswegen habe ich mich jetzt dazu entschlossen, wir machen es anders, wir machen es ganz komplett anders, da wir sowieso hier Boss Battle Rush noch 3-mal insgesamt machen müssen, nämlich einmal für das Herzteil, einmal für ein Hylia-Schild und einmal für einen kompletten Run. Wir werden das alles dann im Let's Collect machen und ja, wir gehen jetzt einfach in die Sturmwolke zurück zu Narisha. Tja, ist ein bisschen doof gelaufen, ich weiß, Entschuldigung, aber wie gesagt, halt weil es halt so ein bisschen Hardcore-mäßig nochmal ist, wenn wir halt ohne Hylia-Schild das Ganze machen und zweiten halt wegen Spoilergefahr, beziehungsweise damit alles linear bleiben, wenn ich plötzlich hier schon gegen Gegner antreten, die wir erst nachher eigentlich treffen sollten. Wäre schon ein bisschen doof, oder? Naja. Juhu, komm zu mir, Link! Juhu! Bevor ich es noch vergessen. Oh, ich habe ganz vergessen. Nein, ich Trottel. Es geht darum, ich habe euch im letzten Part noch erwähnt gehabt. Doch, war der letzte Part. Von wegen da, es gibt einen Cheater-Trick. Ja, ein Cheater-Trick ist übertrieben. Es gibt einen kleinen Trick, mit dem ihr euch da den Boss-Rush ein bisschen einfacher machen könnt. Ja. Dazu müsst ihr die Medizinmedaille ausrüsten und einen Rüstungstrank zu euch nehmen, bevor ihr bevor ihr den Donnerdrachen ansprecht. Denn der Rüstungstrank, die Wirkung davon, die bleibt auch in den Kämpfen bestehen. Das heißt, ihr habt ja theoretisch, glaube ich, 3 Minuten oder, mit dem Rüstungstrank, wo der euch dann unbesiegbar macht. Mit der Medizinmedaille wird dieser Effekt noch verlängert werden. Ihr könnt zwar die Medaille, also sprich die Items so nicht extra auswählen, hat er bereits erwähnt und so, aber die Wirkung der Medizinmedaille bleibt trotzdem bestehen. Cool, oder? Ja, einfach mal so noch als kleinen Tipp, damit ihr das wisst, weil ihr gerade selber das noch zocken wollt mit 6 Herzen und so und vielleicht ein bisschen Probleme habt. Das ist nicht ganz so einfach, gebe ich zu. Ich habe irgendwie auch schon ganzen Versuchen vorhin, ich glaube mal, bis zum 6. Mal, da kann man wieder irgendwie so einen Zwischenboss noch gar nicht kennen. Aber ich habe auch schon mal 1 oder 2 Treffer eingesteckt, sprich halt noch irgendwie 3 Herzen oder so. Weil der Dagos Schlangenhaar, die ziehen ihm nur ein Herz ab, keine Ahnung wieso. Naja, aber einfach mal so als kleiner Tipp, wenn ihr da halt, wie gesagt, da mit dem Rüstungstrank, mit der Medizinmedaille hantiert, dann geht es ein bisschen einfach, zumindest am Anfang. So, Narisha, hallo! Hier bin ich. Hallo Link, wie geht's denn? Ganz gut, danke. Und
Da bin ich. Sieh an, du hast alle Drachen getroffen, ihre Stimmen gelernt, du bist wirklich etwas Besonderes. Aber du hast einen Bosswash nicht gemacht, du bist ein Loser. Ja, ich hab's erklärt, ist egal, der versteht sowieso nicht. Ich will mein Versprechen halten, lausche mir, wie ich die letzte Stimme präsentiere. Alter. Hat zwar ein bisschen falsch gesungen, aber egal. Das ist die letzte Stimme. Wow! Was denn jetzt schon wieder? Drachen hier oben? Was macht denn ihr hier? Das Heldenlied ist nun vollständig. Juhu! Mehr muss ich dazu nicht sagen, oder? Dieses Lied öffnet den Eingang zur Prüfung. Und diese Prüfung, die sich irgendwo im Wolkenmeer verbirgt, bestanden hast, wenn sich der Weg, der mit dem Triforce verbunden ist. Vor allem irgendwo im Wolkenmeer. Ich meine, so groß ist das Wolkenmeer auch wieder nicht. Das kann ja eigentlich nur ein Ort sein. Ja, die letzte Prüfung. Gebieter, hat etwas zu berichten? Dann berichte. Aber an der Insel im Wolkenmeer findest du den Eingang zur Siren, der sich mit dem Heldenlied öffnen lässt. Finde ihn mit der Aura suche. Jupp. Die Aura Search. Okay, 5. Thank you for very much. Okay. Wuhu. Wow, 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 oh, oh. Okay, das war Fehl. Ich springe jetzt am besten runter. So, wieder sehen wir nix. Versuch's mal so. Geronimo! Wuhu! Aurora! Aurora, komm mal! Ja, geht doch. Menschenskind. So. Was habe ich hier noch ausgerüstet? Irgendwo habe ich noch was markiert. Zack. So, jetzt aber und... Ja, für später. Das hatte noch mit der Sidequest zu tun. Ich überlege gerade mal, wir haben noch etwa 11-12 Minuten theoretisch. Die Prüfung, die uns jetzt bevorsteht, wird aber definitiv länger dauern, ne? Wir erinnern uns, ja, die war ein bisschen kacke. Kacke, übertrieben, es ist einfach ein bisschen gewöhnungsbedürftig, zack. Voll zersplittert. Aber ich habe eine Idee, wir könnten ja theoretisch mal ein paar Dinge erledigen im Wolkenhort. Die sowieso noch auf uns warten. Zum Beispiel mal zu Terry zu fliegen, denn wir haben noch etwas... Wow, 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 ganz ruhig, Kumpel. Aber ganz softe. Terry. Ja. Wolkenhort. Okay, kurz überlegen. Zu Groose will ich noch. Zu Terry, wir müssen noch einen Brief abgeben. Ne? Erinnert euch noch wegen der Sidequest und so, wegen der Geisterhand. Juhu! Könnte man eigentlich theoretisch jetzt mal machen, wa? Genug Zeit habe ich noch. So will ich es sowieso nicht. Ich glaube, ein einzigen Part das sowieso nicht unterkriegen. Also eine gute Idee. Ja. Klingeling. Terry, Kundschaft. Aber stellen wir uns ja schon irgendwie die Frage, wieso kommt Terry bei Ocarina of Time nicht mehr vor, wa? Ich meine, für der Princess, okay, da auch nicht, gut, vielleicht andere Gründe. In der Wind Waker gibt es ja wieder, wieso Ocarina of Time nicht ist irgendwie so wie das Zwischenstück zwischen Skyward Sword und Wind Waker.
Wo ist Terry wohl dort abgeblieben? Vielleicht ist noch irgendwo im Wolkennord oben. Könnte durchaus sein. So. Servus, Terry. Ja, ich lege noch mal ein bisschen hin, wa? Tschüss. Bis nachts. Ja. So. Ausruhen. Ah. Irgendwie der göttliche Schild, der hat schon was, oder? Irgendwie ist es schon ein bisschen stylisch, auch wenn du das Face drauf, erinnert mich ein bisschen da an den Spiegelschild aus Majora's Mask, aber hat was. Sodli. Wenn wir schon mal hier sind, können wir gleich mal noch etwas holen, was eigentlich so, ja, was wir sonst eigentlich später holen müssten. So, jetzt erstmal kurz hier rauf und dann zack. Wunderbar. Hier drin müsste es, glaube ich, Kohle drin haben, oder? War es nicht so? Ah, eine Rubinmedaille war's. Ach so, wusste gar nicht mehr. Das war Geld gewesen. Egal. Itemlager. Gut, voll. Aber jetzt können wir was glitzern sehen hier. Ich hab doch was glitzern sehen. Ach so, ist da oben. Da ist ja ein Juwel der Güte. Und sowieso alle haben. Von denen sammelt gleich die hier auf dieser Insel auch noch ein. Müssen wir das nach dem Let's Collect nicht mehr machen. Dann ist, glaube ich, beim Terry unten noch etwas, oder? Hast du bei ihm nicht unten noch was gehabt? Oder kommt das erst später? Er hat auch noch Juwelen für der Güte für uns 5 Stück, aber ich dachte, bei ihm wäre noch so ein einzelner gewesen. Na egal. So, das ist also der Punkt, den er markieren kann, gleich mal entfernen, deleten, zack, haben wir es aufgemacht. Sehr schön. Terry, mein bester Kumpel, was ist mit dir los, wa? Du bist ja so aufgewacht, du hast so putzig ausgesehen, dass du geschlafen hast, soll dich nicht wecken, hä? Du bist ziemlich schwer, bitte was? Nur irgendwas in mir ist etwas anders vor, meine Sprechweise? Ist dem so? Und wenn schon, das ist doch jetzt nicht von Bedeutung. Nun, dies ist mein Zufluchtsort, wenn man es so nennen möchte. Weißt du, ich übernachte hier immer. Im Grunde gibt es hier eigentlich nichts Sehenswertes, aber ich bin für mich allein und genieße die Ruhe. Du kannst morgen mit mir zurück zum Wolkenknopf fliegen, dein Wolkenvogel schläft bereits tief und fest. Wenn du willst, kannst du dich bis morgen im Bett ausruhen. Ach, das ist die Begründung, der Wolkenvogel schläft nachts. Ja, eigentlich logisch, wa? So. Er hat seinen Käfer noch, da wird nachher noch eine Sidequest werden. Aber die mache ich vermutlich erst im Let's Collect. Zack, ne, Entschuldigung. Das ist ein unglaublich seltenes Insekt, wenn es nur wenige Exemplare gibt, ein Dämonenkäfer. Ich liebe ihn über alles, ich kann ihn stundenlang einfach nur still betrachten. Ja, der fehlt schon bereits bald. Ist leider so. Zack. Jetzt nichts mehr, schade. Gut, jetzt zurück. Du, geht doch. So, Terry ist nicht da. Ich könnte... Nee, ich kann nicht klauen. Na gut, dann eben nicht. Wie lange zu pennen? Bis morgens. Bis nachts. 25 Stunden pennen, na klar. Ja, wäre zwar schön ab und zu mal lange zu schlafen, aber... Ich bin mir der Typ, der gerne ausschläft, als lange irgendwie sonst oder früh ins Bett geht und so. Lieber auspennen. So, Terry, quatschen? Versuch's mal, wa? Das hat noch was zu meckern. Willst du wissen, was ich auf dem Fahrrad mache? Ist eigentlich eine blöde Frage, aber egal. Du bist ein ganz schön neugieriges Kerlchen, wa? Dieses Fahrrad versorgt mein ganzes Haus hier mit Strom, also unbewusste Energieversorgung. Toll, oder? Er muss aber schon eine gewaltige Ausdauer haben. Ich meine, stell dir mal vor, den ganzen Tag in die Pedale treten. Mein lieber Herr Jolie. Egal. Nicht unser Problem. So, Sidequests, was? Sidequests. 2 Stück habe ich noch, die wir noch machen wollen. Einmal Cruise als Vorbereitung und dann noch Wow. Nee, Wow nicht. Und dann noch. Ich habe gerade einen Sprachfehler. Nein, noch machen. Ah, ich weiß noch etwas. Einen Rüstungstrank brauche ich noch für später. Ja, seht ihr dann wieso. Herztränke nehme ich keinen mehr mit, weil ganz ehrlich, ich finde es sowieso besser. Und Herztränke, wenn ich sowieso 6 Herzen auffüllen, genau die fehlen. Also ganz ehrlich, auch wenn ich die zweimal trinken kann. In Umständen. Das wäre der Lufttrank hier, oder? Ja, hätte mal besser für die Challenge mit dem Wasserdrachen machen sollen, wa? Nee, das brauche ich sowieso nicht mehr. Ich bin ein Trottel. Anders überlegt, ja gut, von mir aus, tschüss. Dann war das hier doch der... Das ist ein Wundertrank. Ja, sonst mit dem Schild brauchen wir jetzt auch nicht mehr, weil wir den göttlichen Schild haben. Oder halt... andernfalls halt noch den... Ah, wer ist schon wieder? Hylia-Schild, Mensch. Ein Hylia-Schild, brauchen wir natürlich auch nicht mehr. Ich brauche einen Rüstungstrank.
An bestimmte Zeit soll sich im Kampf noch nicht sicher fühlen gegen die kranken Herzen. Ja, ich brauche meinen nächsten Tempelfreund, weil da gibt's einen Boss, der ist übel. Alter Schwede, 200 Rubine. Die Alte ist doch krank. Na egal, wir brauchen leider. Rüstungstrank gehalten. Hält 3 Minuten an. Toll. Mann. Ja, mache ich schon. Brauche noch für Gruß, brauche noch einen Ausdauertrank. Das nimmt von der Gewissheit nicht mehr ab, Mann. Das ist teurer als 50 Rubine. Nehme ich, habe genug Kohle. Naja, eigentlich nicht, aber egal. Cool, Mann. Ich könnte ein bisschen Geld farmen, war da auf der Roulette-Insel. Wobei... Egal. Egal, macht mal so. Vielleicht klappt es ja so. Hey, willkommen Trankladen. Warte, willst du den Trank verfeinern? Okay. Verfeinern haben möchtest? Ja, denn wisst ihr, der Rüstungstrank, der halbiert den Schaden nur, wenn ich den jetzt noch aufputsche. Dann macht er gar keinen Schaden mehr für 3 Minuten. Und sogar alles. Wolkenglühbirne braucht unbedingt mehr. Ansonsten kann ich noch ein zweites Mal machen, wa? Wobei Rüstungstrank braucht ich nachher gar nicht mehr. Für den Endboss-Fight brauche ich vor allem einen Ausdauertrank noch. Weil sonst wird es ein bisschen heikel. Was machen wir damit unten? Wieder gar nicht egal. Für 41 haben wir genug Kohle. Das klappt schon. Sehr wohl, wenn ich den Trank jetzt verfeinern, ist in Ordnung. Logo. Das soll es sein, es hat nur einen kurzen Augenblick. So. Gott umgerührt. Und natürlich durch die Flasche hindurch ist ein Trank verfeinert worden. Bitte sehr. Rüstungstrank V. Lololo. Wenn noch einer das Trank verfeinern soll, sagen wir bitte Bescheid. Nö. Gruß kriegt normalen Trank, das reicht ihm schon. Vielen Dank, Mann. Alter. War stehen geblieben. Das ist total Depri. Hehe, kommt keiner mehr. Scheiße. Nö, da kommt keiner mehr. Meine herzallerliebste Dame hat ein bisschen schon wieder Arbeit gefehlt. Ein paar Sachen ja verstauen. Yo. Ja, gerne doch, bitte sehr. Danke, Süße. Schatzmedaille, die kommt weg, bringt sowieso jetzt nichts mehr. Dann kommt die mal hier hin. Übrigens, hier die Medizinmedaille war für den Effekt, den wir vorhin erwähnt haben, mit dem Rüstungstrank beim Boss-Battle. So, jetzt haben wir hier, stimmt's überhaupt? Habe ich hier hinten nichts mehr? Nö, nix. Sehr schön. Momentan brauchen wir nicht mehr, die kann ja eigentlich sonst diesen Nirvana katapultieren. So, der kommt hier hin. Die Flasche kommt weg, brauchen wir nicht mehr. Die alte Flasche. 4 Flaschen reicht doch theoretisch locker. So, einfach ein Schild plus die 3 Aufrüstungsgegenstände plus 4 Flaschen, das ist doch super. Den noch hier hinpacken und den hier drin. Werde ich nachher noch, bevor ich dann den Tempel mache, den Tempel des Triforce, werde ich dann noch... Hallo? Werde ich dann noch die 3 Flaschen nachher mit Feen füllen. Yo, das wird ein Spaß. Vielen Dank, Mann. Ja, die auch. So, jetzt haben wir alles, glaube ich, wa? Aufrüsten kann ich denn überhaupt noch? Hey, wie geht's mit dem Trappermann? Ja, du hast Arbeit. Items am besten, bitteschön. Haha, wie du willst, Mann. Das hier kann ich für dich machen. Okay. 10 Pfeile. Alles klaro, kein Problem, wir haben alles genug. Wunderbar. Ja, vergiss nicht, Mann. Ja, nicht rückgängig machbar, Alter. Okay, Mann, du bist der Boss. Will ich auch meinen. Schraube, Schraube, Mutter, Mutter. Was? Deine Stimme ist im Arsch, ja, merke ich gerade auch. Hilfe! Meine Stimme ist im Arsch. So, 10 weitere Pfeile. Schön. Dann ist es relativ wenig, weil wenn man so mit Twilight Princess so vergleicht, oder Queen of Time, können wir viel mehr upgraden, das stimmt natürlich schon. Also sogar noch einmal. Oh, Monster brauchen wir nicht mehr für die Zukunft, na egal. Zack. Ein Maximalköcher. Null Problemo, Kumpel. Okay. Ja, dann, Freunde, sind wir perfekt vorbereitet. War so, jetzt noch ganz kurz nachmachen. Grusen Ausdauertrank bringen. Der Part ist bereits vorbei, aber ist egal. Mach sowieso länger Pause bei Skyward Sword. Extra für euch, obwohl es länger dauert zum Uploaden. Aber für meine Fans ist es mir nicht zu viel. Naja, fast nichts. 15. Ja, du hast gar kein Holz, das man verbessern könnte. Du bist scheiße. Bitte was? Das ist bereits offen, aber sonst was im Wolken hat. Sprich, irgendeine Truhe, die ich noch vergessen hatte, die ich noch nehmen kann, upgraden kann. Ja, upgraden kann vor allem. Öffnen kann, Menschenskind. Überleg mal, wie es Michael. Meine Fresse. So, geht's überhaupt etwas oder ist hier alles? Nö, ist alles super.
Ist alles super duper Meister Schrupper. So, Entschuldigung, war falsch. Hier. 15, 15. 30. Groß, groß, groß. Alles groß. That's what she said. Göttlicher Schild. Ja, irgendwie passt er, glaube ich, besser, wa? Die Auswählt der Göttin. Ja, hat schon was, egal. So, brauchen auch für den Tempel, alles klar, aber auch für Gruß. Da kam Fee noch rein, danach auch. Sehr schön. Wir sind 2 Kompletto. Das heißt, da ist sowieso zu Bruceville, der ist sowieso zu Hause und die geistern ja auch, die geistern auf der Toilette. Gehe ich mal ganz fix nach Hause, lalala. Und abspeichern? Nö. Doch? Ja, okay. Kann ja nie schaden. Man weiß ja nie, ob er mal die Aufnahme abschmiert oder so, dann wäre ich vielleicht noch froh drum. Ich überlege gerade Juwelen der Göttin. Juwelen der Göttin. Juwelen der Güte habe ich 38 von 80. Okay, viele bekommen wir erst dann später. Doch das Abschließen der Sidequests noch. Mache alles im Let's Collect an. Ja, ich habe alles durchgeplant, das stimmt soweit. Das Einzige, was mir jetzt halt ein bisschen in die Quere kommt, ist das mit dem Hylia-Schild. Aber okay, meine Güte, wenn das halt ein bisschen dämlich ist, machen wir das halt auch erst später. Spielt ja keine Rolle. Ups. Entschuldigung, falsch Stockwerk. Ich muss hier runter, denn wir pennen ja im Erdgeschoss. Sind wir von Michael. Hat denn jemand meinen Schrank aufgemistet und natürlich wieder mal mit 5 Rubinen versehen? Natürlich. Einen blauen Rubin. Wer steckt bloß ständig so einen blauen Rubin da rein? Mal ganz ehrlich. Muss ich die Göttin sein? Bis nachts. Ja. Gute Nacht, Link. Und da schlaft er, den Schlaf der Gerechten. Wir sind back. We are ready for take-off. Bitte was? Egal. Gruß. Da müssen wir noch trainieren, sein der Kumpel, oder? So viel machst du mittlerweile schon? 55, 56 sind... Was, fast schon so gut wie ich. Guten Abend, Michael. Ich habe weiter trainiert, aber komme irgendwie nicht voran. Bitte mit fast 60? Also, wenn du so seriemäßig machst, bist du doch ganz gut in Form. Ich bin ganz so schlapp, Mann. Ein Ausdauertrank, Michael. Also, eigentlich braucht er eher einen Mucki-Trank, war Eiweiß und so. Viele Proteine. Na, von mir aus. Mal zu fahren, natürlich aus der Flasche trinken, ganz klar. Blub, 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 blub. Ja, Mann, ich bin noch wieder neu geboren. Was mache ich mir Sorgen, dass es wieder so weitergeht? Wie lange muss er so weitermachen, bis er stark wird? Was denkst du, Michael? 1 Million. Und ich denke natürlich, das ist genial. Ich muss willige Schützen machen, dass ich vergesse, wie viel das waren. Die Masse macht's. Das wollte ich eigentlich nicht damit ausdrücken, aber... Ja. Gut, dann noch mal nächste Nacht und so, aber dann braucht glaube ich keine mehr und ist bereits so weit fertig mit dem Ausdauer. Macht glaube ich irgendwie 500 Liegestützen und so, also ziemlich viele bereits und ja, dann ist er wohl zufrieden. So. Papier, du hast ein Papier gebracht. Mach die Tür auf, bitte komm rein. Oh oh. Ja, hallo? Hallo, wie Majora's Mask? Na, wie soll denn das? Oh, Papier, ich brauche Papier. Wieso denn? Du steckst doch schon in der Scheiße. Ich will nur Papier. Ja, hier, kriegst du einen Brief. Oh, Papier für mich, ich bin so glücklich. Aber es sieht wie ein Brief. Willst du mir tatsächlich überlassen? Logo. Also ich schon, der andere vielleicht nicht, aber ist mir sowieso egal. Danke, Mann, werde ganz behutsam verwenden. Ich bin eine Dame, also frag nicht wofür. Ach so, als Tampon. Oh, verstehe, okay. Als Binde. Jetzt sind Hilfe. Setz mir jetzt garantiert nicht dort auf. Was denkst du denn dabei? So. Jetzt mal kurz überlegen. Es ist dann nachts, muss ich noch mal einen Tag warten für die Reaktion. Oder ist der andere Typi? Gehen wir ganz kurz rein. Vielleicht ist er ja... Rux und Struce, wo ist denn? Okay, er ist Struce. Was willst du von mir, Michael? Hey, was ich mache? Ich sehe mir Insekten an. Ich bin ein richtiger Insektenfreak. Oh, meine Fresse.
Wir sind wunderbar wie Bardo. Nein, noch wunderbarer. Das soll nicht heißen, dass Bardo weniger wert ist als ein Insekt. Jedenfalls mag ich Insekten. Ich hätte gerne eine Sammlung verschiedenster Insekten. Nein, besser noch, ich hätte gerne eine ganze Insel voller Insekten. Dann gehen wir in eine Sturmwolke. Ah, das ist überhaupt die Idee. Michael, wenn du Insekten findest, verkauf sie mir doch. Das ist auch gut. Okay. Nee, weil mein Insektensammler vollständig sein. Komm zu mir, ich bin abends normalerweise hier. Ich kaufe nicht wahllose Insekten. Wenn ich kaufe, entscheide ich jeden Tag neu. Bardo darf davon nichts wissen, wa? Okay. Das ist klar, ich vertraue dir als von Freund zu Freund, ha? Dann sag, was du drauf hast. Heute kauft von Insekten. Insekt Nummer 1, Kanelameise, Pyrohüpfer, Himmelsanbeterin. Versuchen wir mal, wa? Toll, ich weiß gar nicht mehr, was ich jetzt dabei habe. Ranelameise, ich glaube, die habe ich am meisten, oder? Ranelameise. $34 habe ich ja. Mein lieber Herr Gesangsverein. Nicht. Hallo, kann ich nicht. Wieso kann ich nicht irgendwie Einzel auswählen? Sprich irgendwie die Menge selber angeben. Ja, ist das vordefiniert. Okay, mal 5. Gibt halt 100. Verkaufen. Ja, bitte sehr. Habe ich ja so im ersten Let's Play auch nie gezeigt, wa? Jetzt kommt es Ameisen in der Hose. Ich kann nicht wissen, was du in der Hose drin hast. Wenn ich nicht Himmelsfalten dann stehe, obwohl doch nichts an. Ja, doch, das ist schon etwas Besonderes, aber da geht erst nach einem durchzogenes Spiel, so. Ja, ich weiß, dass das auch dort los ist. Das ist immer das gleiche, oder? Pyrohüpfer, genau. Wie sieht's aus? Verkaufen. Vanilleameisen, Insekt Nummer 1, aber so viel davon. 20 Rubine pro Exemplar. Was sagst du dazu? 5 wieder mal, wie viel sonst? Gut, man gibt 100 Rubine. Alles klaro. Bitte sehr. Na, es war immer so kribbelt überall. Danke, Michael, weiter so. So, der andere Typ fehlt noch. Ich glaube, da muss noch einen Tag warten, bis er wieder kommt. Um mir da seine... ja, nicht seine... sondern wohl eher seine Antwort... wohl eher seine Reaktion war, damit ich die sehen kann, was er da wohl so macht. Ah, nee, muss ich mir zuerst... genau, stimmt, er muss mir erst am nächsten Tag sagen, du, Alter, ich habe da einen Brief gegeben, so für Chlorputz, für Arscherputzen und so. Sagt er, wie kannst du nur davon und dann nachts dann können wir uns das Meisterwerk bestaunen. Meisterwerk vor allem. So, egal. Das, liebe Freunde, war's dann mal für heute. Was mache ich eigentlich hier oben? Ich wollte eigentlich Tag machen, wa? Ich Trottel. Wackeln wir mal mit den Gedanken woanders. Aber es ist so halt das Let's Player, wenn du da mal irgendwie denkst, ja, du machst das und dann gerade was anderes denkst, dann wird halt die Handlung meistens in die Irre geführt. Egal. Schaffen wir ganz schnell bis zum Morgen. Bis morgens. Ja, würde mal sagen, nächsten Part geht es dann hier weiter. Ja, wir werden ganz kurz nochmal nachts machen. Und sehen, was dann Stru natürlich auch Cruz so treiben. Und dann, ja, geht's bereits zur Prüfung der Göttin. Zur Prüfung des Helden wohl, ja, mit dem Heldenlied, wa? So, wo ist der Kumpel? Da vorne ist er. Hallo, dein Brief ist leider im Arsch. Entschuldigung. Michael, hast du ihm meinen Brief gegeben? Nö. Du machst Witze, das kann nur ein Witz sein. Das wird jetzt den Verrückten auf dem Klo gegeben. Das ist eine Geisterhand. Hallo, ich habe Angst vor Geistern. Ich hab dir gesagt, dass du es nicht tun darfst. Ich hab's gesagt. Mann. Wieso immer noch die Kleinen? Oh, wie ich dich hasse. Ach ja. Ich liebe es, böse zu sein. Wahahaha. Egal. Der Typ geht mir sowas von am Arsch vorbei. Lalala. Ist ja leider die Wahrheit. Wir sind fertig hier. Cool, Mann. So, noch ein paar Rubine abfarmen. Ein Fufi hier. Ein Fufi da. Tralala. Und ein Fufi da. Wunderbar. So, Grusilein, du altes Schwein. Wo bist du überhaupt? Du müsstest da hier stehen und mir sagen, hey Michael, hab Fortschritte gemacht, komm mal nachts mich besuchen und so. Hallo Michael, kann ich so viel trainieren, dass ich zu einem wahren Kraftpaket geworden bin. Man sieht's. Obwohl, er hat schon bis... Täusch mich jetzt gerade wegen der... Könnte natürlich das Texture Pack sein, aber ich glaube irgendwie, die Oberarme sind ein bisschen breiter.
Ja, wir sind doch nachts in meinem Zimmer, dann können wir uns noch ein wenig mehr unterhalten. Mhm. Unterhalten nachts, schon klar. Egal, so hätten wir das auch geklärt. Also nochmal nachmachen, den ersten Part. Und dann geht's bereits zur Prüfung der Göttin. Die können dann mal hin im Rest des Partes. Soll das eigentlich machbar sein? Also dann, Freunde, vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Hier bei Skyward Sword Humor. Dem 6 Herz waren. Wir haben soweit alles kompletto. Und ja. Die Prüfung der Göttin, die letzte Prüfung mit dem Heldenlied, die soll beginnen. Die finden nämlich genau dort vorne statt. Seht ihr dort? Genau dort sind sie. Genau dort geht's nochmal ab in eine neue Reise, in eine neue, naja, in die Welt der Seelen, sag ich mal. Oh Gott, oh Gott. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.